Erlebnis Wir gingen einen Weg mit vielen Brücken, Und vor uns gingen drei, die ruhig sangen, Ich sage dies, damit du dich entsinnst. Da sagtest du und zeigtest nach dem Berg, Der Schatten trug von Wolken Und den Schatten der steilen Wände mit unsicheren Pfaden, Du sagtest, wären dort wir zwei allein. Und deine Worte hatten einen Ton, So fremd wie Duft von Sandelholz und Mürren, Auch deine Wangen waren nicht besonst. Und mir geschah, dass eine trunkene Luft mich fasste, So wie wenn die Erde biebt Und umgestürztes prunkvolles Gerät rings rollt Und Wasser aus dem Boden quillt Und einer taumelnd steht und doppelt sieht, Denn ich war hier und war zugleich auch dort, Mit dir im Arm, und alle Lust davon Und war irgendwie vermengt Und war irgendwie vermengt mit aller Lust, Die dieser große Berg mit vielen Klüften hingibt, Wenn einer ruhig wie der Adler Mit ausgespannten Flügeln ihn umflöge. Ich war mit dir im Arm auf jenen Berg, Ich hatte alles Wissen seiner Höhe, Der Einsamkeit des nie betretenen Pfades Und dich im Arm und alle Lust davon. Und als ich heute im Lusthaus beim Erwachen An einer kühlen Wand das Bild der Götter Und ihrer wunderbaren Freuden sah, Wie sie mit leichtem Fuße kaum mehr lastend Vom dünnen Dache weinumrangter Lauben Ins Blaue tretend aufzuschweben schienen, Wie Flammen ohne Schwere, Mit dem Laut von Liedern Und dem Klang der hellen Leier emporgeweht, Da wurde es mir so, Als dürfte ich jenen Letzten, Die noch nah der Erde schienen, Freundlich ihr Gewand anrühren, Wie ein Gastfreund tun darf, Von gleichem Rang und ähnlichem Geschick. Denn ich gedachte jenes Abenteuers. Ich werde es mich vermutlich ausw regarding die邊, die beobachtenden Duyens im Ambulanz In der Höhe, 업 genie des Ambulanz in der Höhe, in Au geinprägung. Dann wird das Ambulanz in der Höhe, in der Höhe, in der Höhe, weil wir hier im Feld